Hello there. Ich bin's Tommy, euer Draco und es gibt ein neues Video von mir. Letzte Woche haben wir darüber gesprochen, wie so allgemein ein Spieltag abläuft, gerade so als Anfängerguide gedacht. Und jetzt möchte ich euch auf diesen Spieltag mitnehmen, euch ein paar Bilder präsentieren. Ich war da mit KSK Fischkopf. Wir waren relativ viele Leute und dementsprechend, es hat wieder sau viel mega Spaß gemacht bei Airsoft Operations. Dementsprechend viel Spaß mit diesem Video.